Weiter geht's mit dem Interface BPI Main. Dort auf Add und dann Function eine neue Funktion hinzufügen. Die erste Funktion heißt PlayerDead. Die nächste Funktion Bust. Dann bekommt Bust einen Input-Parameter. Unten bei Outputs über Plus. Bei Inputs. In Object. Das ist dann vom Datentyp Object. Und zwar das Object hier. Die Objektreferenz. Ein Output haben wir auch noch über das Plus. OutObject. Und das ist auch das Objekt als Objektreferenz. Die nächste Funktion. StartAttack. Das hat einen Input. OutAI-Controller. Und das ist vom Datentyp AIC, der AI-Controller. Und zwar nehmen wir unseren eigenen AI-Controller und da auch die Objektreferenz. Also AI-Controller und Objektreferenz. Dann können wir den Content Browser nochmal öffnen. Blueprints öffnen. Und das müsste dann der AI-Controller sein, den ich da auch ausgewählt habe. Das heißt, dieser AI-Controller, den wir hier haben, im Ordner Blueprints, das ist dann das Objekt und da muss die Objektreferenz gesetzt sein für unsere Funktion in BPI. Ich habe den nochmal ein bisschen umbenannt, sodass ich hier auch den richtigen ausgewählt habe. Das heißt, hier den richtigen AI-Controller auswählen. Am besten vorher noch ein bisschen umbenennen mit einem Leerschritt oder so. Und dann kann man auch den richtigen auswählen als Input-Datentyp mit dem Namen OutAI-Controller. Kompilieren und speichern. Dann die nächste Funktion. EndAttack. Man kann auch StartAttack oben nehmen und kopieren. Dann haben wir hier den Input übernommen und benennen dann die Funktion um und nennen das EndAttack. Damit haben wir den Input mit AI-Controller schon eingerichtet. Dann eine nächste Funktion. Update Score. Und noch eine Funktion hinzufügen. GhostDead. Dann eine weitere Funktion. isGhostDead. Bei GhostDead da ein Input-Variable hinzufügen über das Plus, Player und vom Datentyp ist die Variable
BP Pacman und hier wieder die Objektreferenz. Kompilieren und speichern. Dann isCostDead. Dort ein Input-Parameter, eine Variable. Player. Und die ist vom Datentyp dann auch BP Grost. Und auch hier die Objektreferenz. Die hat auch noch einen Output, da über das Plus einen neuen Parameter hinzufügen. Dead. Und das ist an der Stelle ein Boolean vom Datentyp. Kompilieren und speichern. Dann eine nächste Funktion, die wir brauchen. Reset. Und die nächste Funktion PointPlayer. Kompilieren und speichern. Das war so ein bisschen Vorbereitung von dem Blueprint Interface, die wir dann später auch verwenden können. Den können wir einmal schließen, speichern alles. Dann machen wir bei Point weiter, und zwar in der Blueprint-Klasse Point. Links bei Components über Add und dann Sphere, eine Sphere hinzufügen. Rechts bei Scale kann man die ein bisschen kleiner gestalten. 0,25, kompilieren und speichern. Dann etwas höher. Im Content Browser einmal auch die andere Blueprint-Klasse öffnen. Point Super. Und auch hier wollen wir oben links bei Components Add dort was hinzufügen. Und zwar wieder eine Sphere. Und die hat auch die Größe etwas kleiner mit 0,5 und etwas höher gestaltet. Ich mache die Point Super Sphere noch ein wenig kleiner mit 0,25. Kompilieren und speichern. Und die Point, die setze ich noch ein bisschen kleiner auf 0,2. Kompiliere, speichere das. Die Point Super vielleicht auf 0,3. Ein bisschen feinjustieren, sodass Point Super etwas größer ist als der Point. Point Super darf dann auch noch bei der Location 60 bekommen. Bei Transform Location 60 in der Y bei Point Super. Und dann können wir den Content Browser öffnen und hier öffnen wir dann auch noch die Materialien. Yellow. Das können wir doppelklicken und öffnen. Hier ziehen wir das einmal raus und Multiply. Multiplizieren dann A. Und setzen dann das Ergebnis bei Emissive Color rein. Bei der Konstante B auf der linken Seite, da können wir dann eine 5 wählen. Das heißt, Konstante A ist der Eingang und B ist dann statisch 5. Speichern das Ganze. Dann können wir den BP Ghost einmal öffnen. Dort dann die Augen auswählen. Das Static Mesh 2 habe ich an der Stelle. Und über den Pfeil hier bei Element 0 können wir das dann zuweisen, dass unser Yellow dann bei Element 0 ist. Materials. Ähnlich ist auch bei dem zweiten Auge, Static Mesh 1. Dort Element 0. Dort über den Pfeil das Yellow dann zuweisen. Bei Material 2, da können wir das Glas wählen. Und genauso für das andere Auge, Static Mesh 2. Bei Materials Element 1. Für das zweite, dann nehmen wir auch wieder
das M-Glas-Element, M-Glas. Dann ist das etwas durchsichtiger. Und für den Static Mesh, also für den Geist als solches, da nehmen wir auch das Element 0 Yellow und das Element 1, da wählen wir das M-Glas aus. So hat der Ghost hier so einen Style, kompilieren und speichern den. Yellow können wir dann wieder schließen, gehen dann in die Blueprint-Klasse Point Super, bei Materials Element 0. Da suchen wir auch nach Yellow und wählen das Yellow Element als Material. Das gleiche auch bei der Blueprint-Klasse Point. Dort wieder bei Materials für die Sphere. Dort wieder Yellow auswählen. Und dann haben wir das soweit eingerichtet. Dann haben wir noch den BB Pacman. Bei dem BB Pacman, da können wir bei Materials für das Mesh auch wieder Yellow auswählen. Und das Element 1 an der Stelle. Ich meine, das können wir erstmal auf None lassen. Da gucke ich mir mal an, was wir da verwenden können. Und zwar im Ordner Materials, im Content-Ordner. Da haben wir auch M-Glas oder das Material 12. Und ich wähle da dieses M-Glas aus. Damit hat der Pacman so einen dunklen Rund, der aus Glas ist. Hat so einen Effekt dann. So sieht der Pacman dann bei uns aus. Das heißt, wir haben da Yellow verwendet für Element 0 und M-Glas für Element 1 für das Static, also für das Mesh. Dann können wir Yellow einmal kopieren. Das heißt, auf Yellow klicken, Steuerung D oder das Ganze duplizieren. Und nennen das Blue. Und können das nochmal duplizieren. Und nennen das Red. Duplizieren das Red nochmal. Und nennen das Green. Somit haben wir neben dem Yellow noch weitere Blueprint-Klassen, also Materialinstanzen gemacht, die wir verwenden wollen. Und zwar Red, Blue und Green. Blue einmal öffnen. Und da können wir auf den Param einmal klicken. Dort bei Default Value klicken wir rein und ziehen das einfach nach oben links, dass wir so einen Blauton haben. Okay. Und bei Green, da öffnen wir auch die Farbe, Doppelklick oder links auf Default Value. Und da wähle ich dann so einen Grünton. Das heißt in der Richtung sowas. Auf OK. Und für den nächsten, für Rot, den können wir auch nochmal öffnen. Da Doppelklick drauf und dann hier so einen Rotton wählen. Auf OK dann. Das heißt, den Rotton, den können wir so ein bisschen noch justieren, damit er auch rot aussieht. Das heißt, G und B auf 0. Und dann auf OK. Speichern das Ganze. Das dauert einen Moment, bis er das fertig hat. Rot gespeichert, kann man schließen. Grün speichern. Dauert einen kleinen Moment, bis er es fertig hat. Können wir dann schließen. Und für Blau auch speichern. Das dauert auch kurz einen Moment und schließen. Dann geht's mit Point Super weiter. Und zwar bei Collision. Da haben wir nämlich die Collision Presets. Die setzen wir für die Sphere auf
Overlap All. Dann gehen wir zum Punkt über, zum Point. Dort dann die Collision Presets auswählen für die Sphere. Und auch hier Overlap All auswählen. Können den Punkt dann schließen. Kompilieren und speichern das alles. AI-Controller auch schließen. Mit dem BP Pacman können wir dann weitermachen. Und zwar unten links bei den Variablen Time Super. Dort die Float, die Default Value, also die Standardeigenschaft der Variable dann setzen. Sowas wie 15. Kompilieren und speichern. Den BP Pacman können wir dann schließen. Und dann die Spawn Location für den BP Ghost. Da den Vektor, die Vektorvariable. Bei Default Value können wir ein RL-Element einmal hinzufügen. Ich habe da jetzt 4 RL-Elements hinzugefügt, um das Ganze dort vorzubereiten. Wir haben ja 4 Geister, die dann im Level so da sind. Das Ganze können wir einmal kompilieren und speichern. Und das war soweit ein wenig Vorbereitung auf die nächsten Videos. Im nächsten Video werden wir nun weitermachen, wo wir das Level ein bisschen konfigurieren. Und dann sehe ich euch im nächsten Video. Bis bald!